Lagerfeuer ist definitiv nicht gleich Lagerfeuer, das werden Sie jetzt erleben. Denn in einem Ort in Norwegen versuchen die Menschen mit dem größten Lagerfeuer den Weltrekord zu brechen. Fiebern Sie mit, Sie werden staunen, welchen Aufwand die dafür betreiben. Wir fahren nach Norwegen, genauer gesagt in die Küstenstadt Ålesund. Hier soll das mehr als 40 Meter hohe Lagerfeuer entfacht werden. Wir wollen der Frage nachgehen, warum ausgerechnet hier das größte Lagerfeuer der Welt gebaut wird. Aber erstmal muss unser Team da auch ankommen. Keine leichte Aufgabe. Ich suche gleich mal einen anderen Weg. Das Lagerfeuer befindet sich bereits mitten im Bau. Wir treffen die Bauherren auf einer kleinen Insel vor der Stadt. Hallo Jungs, Olcay von Galileo. Seid ihr die Jungs, die das gebaut haben? Ja, Bis zu 40 Meter hoch? ja, das ist das Ziel. Vor 2 Monaten haben die Jungs mit dem Bau begonnen. Unglaublich, Bauleiter Alex ist gerade mal 20 Jahre alt. Die meisten Paletten wurden uns gespendet, was sehr gut ist. Sonst wäre es unmöglich für uns, das zu machen. Alex ist seit seiner Kindheit beim Bau des Lagerfeuers dabei. Doch dieses Jahr wird es das letzte Mal für ihn sein. Danach startet er ins Berufsleben weit weg von seiner Heimat. Sein Ziel ist ehrgeizig und grenzt an das Unmögliche. Wir hoffen, dass wir den Weltrekord dieses Jahr endlich brechen. Es ist meine letzte Chance, das zu machen, wirklich. Wenn wir es dieses Jahr nicht schaffen, dann nie. Bist du bereit mitzumachen? Mach nur so lange, wie du kannst. Leo ist gerade mal 9 Jahre alt und unendlich stolz, endlich mithelfen zu dürfen. Das ist der Grund, warum wir das bauen. Es wird von Generation zu Generation weitergegeben. Man hat die große Verantwortung, es fortzusetzen. Jetzt müssen wir es der jüngeren Generation beibringen, damit sie es hoffentlich an die darauffolgenden weitergibt, so dass diese schöne Tradition nicht ausstirbt. Die Jungs haben eine Deadline. Zum Mitsommerfest in einem Monat muss das Feuer fertig sein. Jeder kommt hier an seine körperlichen Grenzen. Für knapp 2 Monate können wir unsere Fitnessclub-Mitgliedschaft kündigen. Der aktuelle Weltrekord liegt bei 43 Metern. Alex und seine Freunde bauen nur in ihrer Freizeit. Niemand hier ist gelernter Architekt oder Bauingenieur. Sie setzen auf jahrelange Erfahrung. Dabei müssen sie darauf achten, dass der Turm nicht schief wird und frühzeitig zusammenfällt. Das basiert alles aus Fehlern und Erfolgen, die wir machen. Bei jedem neuen Modul müssen wir einige Zentimeter kleiner werden, sodass das ganze Gewicht sich mehr in die Mitte verlagert. Das ist auch der Grund, warum wir die Mitte des Turms füllen müssen. Dabei gehen wir nach Augenmaß und nach den Erfahrungen der vergangenen Jahre. Einen mehr als 40 Meter hohen Turm zu bauen ist gefährlich. Sicherheit ist das höchste Gebot. Die Lagerfeuerbauer gelten in Ålesund als echte Helden, die eine alte Tradition bewahren. Alle fiebern bis zum Entfachen des Turms mit und unterstützen die Jungs, wo sie können. 2000 Euro-Paletten wurden bis jetzt verbaut. Alex macht sich ein Bild vom heutigen Fortschritt. Wir haben heute ungefähr 1,5 Meter gebaut. Wir werden noch bis 2,25 Meter weitermachen, dann ist das erste Modul fertig. Bis zum Weltrekord ist es noch ein sehr steiler Weg. Noch 40 Tage bleiben den Jungs bis zum Mitsommerfest. Dann muss der Turm stehen. Mit der Höhe wächst auch die Herausforderung. Alex trommelt die ganze Jugend zusammen. Sie bilden eine Kette bis zur Spitze. Doch einen Tag vor Mittsommer ist das Ziel noch nicht erreicht. Bis es fertig ist. Egal, was passiert. Noch 24 Stunden bis zur Weltrekordvermessung. Auch wenn 40 Helfer da sind, wird es knapp. Sicherheit ist jetzt das höchste Gebot. An der Spitze stehen die Jungs 40 Meter über der Erde und müssen tausende Paletten von bis zu je 45 Kilo nach oben befördern. Über Facebook hat Alex einen Aufruf nach weiteren Helfern gestartet. Dabei hat sich eine ungewöhnliche Gruppe gemeldet, Flüchtlinge aus Eritrea.
Vor gut 10 Monaten sind sie nach Norwegen gekommen. Als wir in dieses Heim kamen, haben die uns ein Video vom Lagerfeuer gezeigt. Sie sagten, dass sie dieses Jahr einen Weltrekord brechen wollen. Als wir das hörten, wollten wir auf jeden Fall ein Teil davon werden. Wir wollen mitbauen und den Weltrekord brechen. So funktioniert Integration also in Arlesund. Beim Bau ist jede helfende Hand willkommen. Besonders Teamwork ist jetzt sehr wichtig. Die Kette darf nicht unterbrochen werden, da sonst die Arbeit stillsteht und der Traum vom Weltrekord platzt. Noch 5 Stunden bis zur Vermessung. Um 4 Uhr morgens kippt die Stimmung. Viele der Jungs sind seit mehr als 24 Stunden auf dem Turm und geben auf. Gleich erscheinen die Vermesser und es fehlen immer noch einige Meter. Um 8 Uhr steht die Arbeit immer noch still. Bauherr Alex ist nirgendwo zu finden. Er muss ein wenig alleine sein. Er ist ziemlich deprimiert. Es geht zu langsam voran, weil ein paar Leute herunterkommen und nicht mehr hoch möchten. Es ist ein bisschen chaotisch. Alle sind erschöpft und kämpfen mit der Schlaflosigkeit. Die Stimmung ist am Tiefpunkt. Wir suchen weiter nach Alex. Im Moment gerate ich in Panik. Alex ist mit den Nerven am Ende. Dabei zählen jetzt alle auf ihn. Um 9 Uhr erscheint die Polizei. Sie soll als unabhängiger Zeuge den Weltrekord bestätigen. Auch die Vermesser stehen schon bereit und wollen nicht lange warten. Doch am Turm fehlen noch die letzten Meter. Die Jungs haben keine Kraft mehr. Bewegt eure Arme! Wir schaffen das schon! Wir gehen nicht nach Hause, bevor wir es geschafft haben. Die Jungs haben wertvolle Zeit verloren. 4 Monate harte Arbeit stecken in dem Projekt. Alles umsonst oder wird der Weltrekordversuch klappen? Wir gehen nicht nach Hause, bevor wir es geschafft haben. Noch geben sich die Erbauer kämpferisch hier beim Bau des größten Lagerfeuers der Welt. Aber ihre Kräfte schwinden und der Weltrekord rückt immer weiter in die Ferne. 3 Monate Bauzeit, 36.000 Holzpaletten. In Norwegen entsteht das höchste Lagerfeuer der Welt. Bauleiter Alex mobilisiert seine letzten Kräfte. Er will unbedingt den Rekord schaffen. Jetzt muss alles nach Plan gehen, sonst kann es kritisch für die Leute oben an der Spitze werden. Am Boden wird die Konstruktion für die Spitze geprüft. Das Fass wird später kurz vor dem Anzünden mit Öl, Benzin und Diesel gefüllt. Nach dem Anbrennen verteilt sich die Flüssigkeit über den ganzen Turm. So kann der auch brennen, wenn es regnet. Der Turm ist endlich fertig und die Vermesser können loslegen. Haben Alex und sein Team den Weltrekord gebrochen? 47,40 Meter. Damit hatten die Jungs nicht mehr gerechnet. Der Weltrekord zum größten Lagerfeuer ist mit 47,4 Metern gebrochen. Mehr als 50 Leute haben mitgeholfen. Ein Mammutprojekt. Ich kann es nicht in Worte fassen. Die ganze Arbeit, die wir hier geleistet haben. Ich habe mehr als 1000 Stunden persönlich reingesteckt. Es ist so eine große Erleichterung. Wir haben den Weltrekord um 4 Meter gebrochen. Und das mit der Hand und nicht mit Maschinen. Ja. 47,4 Meter hoch und mehr als 36.000 Paletten sind verbaut. Der wichtigste und beeindruckendste Moment folgt noch. Die Arbeit von mehr als 4 Monaten wird jetzt an einem Abend feierlich niedergebrannt. Dafür klettern diese beiden Herren gleich bis auf die Spitze. Es ist eine sehr große Ehre, dass Alex uns ausgewählt hat. Es ist der Traum von jedem, der hier mitgeholfen hat, das Feuer zu entzünden. Wir sind so glücklich, dass wir das machen dürfen.
Nicht ungefährlich. Ungesichert klettern die beiden bis auf die Spitze vor den Augen tausender Zuschauer. Und sie müssen schnell wieder nach unten, bevor der Turm anfängt niederzubrennen. Alle Helfer feiern diesen Moment gemeinsam. Wir sind so froh darüber, dass wir es geschafft haben. Wir sind sehr stolz, dass wir ein Teil davon sind. Es ist ein faszinierendes und unglaubliches Spektakel, das unter die Haut geht. Als das Fass mit Öl niederbrennt, beschleunigt sich das Feuer im Handumdrehen. Menschen aus ganz Norwegen versammeln sich und feiern den längsten Tag im Jahr mit dem größten Feuer der Welt. Mehr als 3 Stunden brennt der Turm, bis er in sich zusammenfällt. Die ganze Stadt feiert ihre Helden, die bis an ihre Grenzen gegangen sind und mit bloßer Handarbeit einen Weltrekord gebrochen haben.